Lea, wie sieht es bei dir inzwischen aus? Bist du ein bisschen am Musik hören, oder? Nein, es ist bei mir jetzt bei 5 Sechstel vom Verifying Game Files. Also es tut jetzt Was, wirklich? Hat jetzt immer den Bruch, hat jetzt immer tatsächlich den Bruch in den Kopf geschossen? 5 Sechstel? Hä? Ja, eben! Jetzt Der Bruch! Der Bruch ist gekommen, du! ETH-Student. Ja, genau. Okay, es ist fast fertig. Holy shit. Bruch, so. Oh fuck! Das war ein HG gewesen. Oh, D mit wem? Digi. Oh, der Hund macht den heute Ein kleines Ding. Schau. Alright. Alright. Ah ja, schau jetzt, ich habe gerade das Köfferchen gefunden. Was macht der Hund? Ist am Schiessen oder was? Ja, Ich hätte ein Selfie machen da. Es hat wirklich. Ein Oh ja. Selfie. Kann man das machen hier mit dem Hund? Gell, da gibt es einen da. Hat jemand ein Hundesäckchen da, dass wir dann, hä, das proper können Also, wie lange Dings hat der? er. Der ist sicher schon 15. Unsere Selfie machen? Soll das wirklich so sein? So gut. Biglets fährt wie ein Profi. Oh, das ist nicht sauber. Biglets! Ja, alles im Griff. I got this under control. Oh, Schatz an mich. Jetzt. Wo Nein! Ei. Fahr, fahr. sind noch sechs Okay, mit live. dem Stangen Pixel Royal dort oben. Oh. Geschossen wird Pumuckl gegen Salzgarten mit dem Auto unterwegs. Das ist ja der Wahnsinn! Sogar Autos hat's! Salzgarten, ja, down! Was ist das? Headshotted. So gut! Oh, Das Weiti Game, ist schon du. gestorben. Oh nein, da kommt so ein. Die haben so Roboter. Lindos, kannst du mich retten? Ja, ich komm, muss den Loot holen, dann komm. Hey, verkauft! Ich bin so verkauft worden. Oh, wirklich jetzt. So schlecht habe ich jetzt nicht gegamet, oder? Hä? Ui, ich habe Y gedrückt. Ich kann es nicht mal mitbekommen. Dass du gestorben bist? Nein, dass er gedrückt hat. So, haben wir jetzt genug Werbung, Training für heute. Jetzt spielen wir richtig. Jetzt geht's Jetzt jetzt Intervall einfach eine Pistole knallen einfach vor. Jetzt würde ich einfach, Okay. Jetzt würde ich einfach ein Dings nehmen. Aha, okay. Das ist, ah, ja, schau. Das wäre jetzt geil gewesen. Also alle gegen Ende. Wer gewinnt das Ding? Okay. Ja. Oh, was? Was? Ralle mit dem Schlag! Nein! What? What? Oh. Ein Schlag! Ein Schlag jetzt gesehen. Ralle hat Holy. gesagt. What the fuck? Wow! Das war nice gewesen.